Kapitel 2. Der Jesus chumt z'Bethlehem z'Judäa uf d'Welt, zu der Ziet, wo der Herodes König isch. Sternpriester chömed us'm Osten uf Jerusalem und fröget: „Wo isch der neue König vo de Juden uf d'Welt cho? Mir händ nämlich sin Stern gseh im Oste und sind cho, zum vor em abeknündle.“ Wo der König Herodes das ghört, verschrickt er heillos und ganz Jerusalem mit ihm, und er rüeft all Oberpriester und Schriftgelehrte vom Land zusammen und fröget's: „Wo kommt der künftige König auf die Welt?“ Sie sagen ihm: „Z Bethlehem, z Judäa. Der Prophet hat's nämlich so geschrieben: Und du, Bethlehem im Land Juda, bist gar nicht der kleinste von den Anführern zu Juda. Aus dir kommt ja einmal der Anführer, wo mis Volk Israel hütet.“ Drauf aber lässt der Herodes die Sternpriester heimlich zu sich kommen und will genau wissen, wann der Stern erschunen sig, und schickt's auf Bethlehem und sagt zu ihnen: „Geht einmal genau schauen, was mit dem Kindli los ist. Wenn ihr's gefunden habt, meldet mir's, damit ich auch kann angehen und vor ihm abeknündle.“ Sie losen dem König brav zu und reisen ab. Und der Stern, wo's gesehen haben im Osten, geht ihnen voraus, solang's laufen. Steht still über der Stelle, wo's Kindli ist. Und wo's den Stern sehen, freuen sie sich gewaltig. Und sie gehen ins Haus hinein, sehen das Kindli mit der Maria, seiner Mutter, fallen auf die Knie vor ihm und tun ihre Schatztruhen auf, bringen dem Geschenk an, Gold und Weihrauch und Myrrhe. Und weil sie im Traum die Weisung überkommen, sie sollen nicht mehr zum Herodes, verziehen sich's auf einem anderen Weg in ihres Land zurück. Wo's weg sind, erscheint dem Josef ein Gottesbot im Traum und sagt: „Stand auf, nimm's Kindli und seine Mutter und verzieh dich auf Ägypten und bleib dort so lang, bis dir's sage. Der Herodes will nämlich das Kindli suchen, zum zu töten.“ Er steht auf, mitten in der Nacht, nimmt das Kindli und seine Mutter und verzieht sich auf Ägypten. Und dort bleibt er bis zum Herodes im Tod. Dass wahr wird, was der Gott durch den Prophet gesagt hat: „Von Ägypten habe ich meinen Sohn kommen.“ Darauf aber, wo der Herodes merkt, dass ein Sternpriester geleit haben, wird er grusig wütig, schickt Leute aus und lässt Bethlehem und in der ganzen Gegend all Bübli umbringen, die noch nicht 2 Jahre alt sind, ganz wie einem Sternpriester Zeit angegeben haben. So wird wahr, was der Prophet Jeremias gesagt hat: „Ein riesen Lärm hat man gehört z Rama, viel Brüel und Webere. Rahel jammert wegen ihren Kind und hat sich nicht wollen trösten, weil sie nicht mehr da sind.“ Wo der Herodes tot ist, erscheint dem Josef zu Ägypten ein Gottesbot im Traum und sagt: „Stand auf, nimm's Kindli und seine Mutter und reis ins Land Israel. Die, die einem Kindli ans Leben haben wollen, sind nämlich tot.“ Der steht auf, nimmt das Kindli und seine Mutter und geht ins Land Israel. Wo er hört, dass der Archelaus anstelle von seinem Vater Herodes König von Judäa geworden sei, kommt er Schiss über, zum dort zu zügeln. Im Traum kommt er die Weisung über, er solle ins Gebiet von Galiläa gehen, und er verzieht sich in die Stadt Nazareth wohnen, damit geschäch, was durch Propheten gesagt ist: „Er soll ein Nazarener sein.“